Die Schnepfenvögel sind eine große Familie aus der Ordnung der Regenpfeiferatigen. Sie enthält neben der Gattung der eigentlichen Schnepfen auch die Strandläufer und Wasserläufer und viele mehr. Sie sind auf der Nordhalbkugel verbreitet. Beschreibung Schnepfenvögel sind kleine bis mittelgroße Waffvögel, die an Ufern, Küsten und in Feuchtgebieten leben. Wenige Arten sind an trockenere Lebensräume angepasst. Kennzeichen sind im Allgemeinen verhältnismäßig lange Beine und oft mittellange bis lange Schnebel, mit denen die Vögel im Watschlamm, Seetang oder Untersteinen nach Nahrung suchen. Sie ernähren sich von Würmern, Weichtieren, Kreppstieren, kleinen Fischen, Insekten und Insektenlarven und teilweise auch von Pflanzen. Viele Arten brüten in offenem Gelände und in der arktischen Tundra von Nordeuropa und Sibirien und sind im Rest Europas nur zur Zugzeit und im Winter in dichten Schwärmen an Küsten und Feuchtgebieten anzutreffen. Das Nest ist bei den meisten Arten eine flache Bodenmulde. Die Menge des Nistmaterials kann auch innerhalb einer Art je nach den Verhältnissen am Nistplatz sehr unterschiedlich sein. Sie befinden sich bei einigen Arten offen und frei auf dem Boden oder können im Bewuchs versteckt sein. Dabei wird gelegentlich die Nistmulde umgebende Pflanzung zur Tarnung über dem Nest zusammengezogen. Von diesem Brutverhalten weicht der Waldwasserläufer und gelegentlich auch der Bruchwasserläufer ab. Sie nutzen häufig alte Nester von baumbrütenden Arten. Die Gelege der Schnäpfenvögel bestehen gewöhnlich aus vier kreiselförmigen bis ovalen Eiern. Diese sind durch ihre Sprenkelung gut getarnt. Die Dunenjungen haben häufig eine Rückenzeichnung, die aus einem dunklen Mittelstreif besteht, der durch ein helleres Band unterteilt sein kann. Auf beiden Körperseiten befinden sich gewöhnlich ebenfalls mehrere dunkle Streifen. Die Jungen verlassen sehr schnell das Nest und suchen selbstständig nach Nahrung, wobei sie von einem oder beiden Elternteilen beaufsichtigt und gewärmt werden. In den meisten Fällen sind beide Elternvögeln beteiligt. Zu den Ausnahmen, bei denen nur das Weibchen sich um das Gelege und die Jungvögel kümmert, zählen die Kampfläufer. Bei den Wassertretern ist die sonst typische Rollenverteilung vertauscht. Bei ihnen bebrühten ausschließlich die Männchen die Ei und führen anschließend die Jungen. Viele Schnäpfenvögelarten überwintern in Afrika, manche auch in Südeuropa oder Asien. Teilweise sind erstaunliche Zugleistungen bekannt, zum Beispiel beim Knut. Einige Arten ziehen nachts und geben dabei typische Rufe ab. Als Schnäpfe bezeichnet man verschiedene Vertreter der Familie der Schnäpfenvögel. Die Schnäpfe der Jäger ist die Waldschnäpfe. Arten eigentliche Schnäpfen Waldschnäpfe Amami-Waldschnäpfe Neu-Guinea-Waldschnäpfe Malein-Schnäpfe Selebes-Waldschnäpfe Philippinen-Waldschnäpfe Oben-Näpfe Kanada-Schnäpfe Neuseeland-Schnäpfen Chetum-Schnäpfe Oakland-Schnäpfe Snairs-Schnäpfe Nordinsel-Schnäpfe Ausgestorben Südinsel-Schnäpfe Ausgestorben Forbes-Schnäpfe C. Chet-Himika Ausgestorben Fiji-Schnäpfe C. Emiratropika Ausgestorben Neukaledonin-Schnäpfe Coenocorypha Sp. Norfolk-Schnäpfe Coenocorypha Sp. Limnokryptis-Zwerg-Schnäpfe Bekassinen Einsiedler Bekassine Japan Bekassine Nepal Bekassine Spieß Bekassine Wald Bekassine Afrikanische Bekassine Madagaskar Bekassine Doppelschnäpfe Bekassine Wilson Bekassine Azera Bekassine Nobel Bekassine Riesen Bekassine Cordillieren Bekassine Puna Bekassine Anden Bekassine Kaiser Bekassine Schlammläufer Kleiner Schlammläufer Großer Schlammläufer Steppenschlammläufer Pfuhlschnäpfen Uferschnäpfe Hatzenschnäpfe Pfuhlschnäpfe Amerikanische Pfuhlschnäpfe Brachvögel Zwerg Brachvogel Eskimo Brachvogel Vermutlich Ausgestorben Regen Brachvogel Borsten Brachvogel Dünnschnabel Brachvogel Eventuell Ausgestorben Großer Brachvogel Amerikanischer Brachvogel Oder Rost Brachvogel Badramia Prärieläufer Wasserläufer Dunkler Wasserläufer Rosschenkel Teich Wasserläufer Grünschenkel Tüpfel Grünschenkel Großer Gelbschenkel Kleiner Gelbschenkel Einsamer Wasserläufer Waldwasserläufer Bruchwasserläufer Schlammtreter Xenosteric Wasserläufer Aktitis Fluss Uferläufer Drossel Uferläufer Heteros Grauschwanz Wasserläufer Wanderwasser Läufer Prosobonia Weißflügel Südseeläufer Ausgestorben Südseeläufer Gesellschaftsläufer Ausgestorben Steinwälzer Steinwälzer Schwarzkopf Steinwälzer Afrisagestläufer Strandläufer Großer Knut Knut Sanderling Sandstrandläufer Bergstrandläufer Zwergstrandläufer Rotkehl Strandläufer Temminkstrandläufer Langzehen Strandläufer Wiesengstrandläufer Weißbürzel Strandläufer Bertstrandläufer Graubrust Strandläufer Spitzschwanz Strandläufer Meerstrandläufer Beeringstrandläufer Alpenstrandläufer Sichel Strandläufer Bindenstrandläufer Eurino Hünchus Löffel Strandläufer Limikola Sumpfläufer Trüngitis Grasläufer Philomachus Kampfläufer Steganopus Wilson Wassertreter Wassertreter Odinshühnchen Torshühnchen Barrier Umgangssprachlich wird der Ausdruck Schnäpfe für eine besserwisserische Frau oder auch als Bezeichnung für eine Prostituierte gebraucht. Nutzung Früher wurden Schnäpfen in Europa massenhaft gefangen und gegessen. Aus einem zeitgenössischen Kochbuch. Die Schnäpfe wird im Frühjahr und Spätjahr geschossen. Die Spätjahr-Schnäpfen sind vorzuziehen, da sie fetter sind. Sie werden einige Tage abgehängt, gerupft, der Kopf abgezogen, die Augen ausgestochen, ausgenommen, Kopf und Magen entfernt, die übrigen eingeweidet zu Schnäpfenbrötchen verwendet. Dann werden sie gesenkt, mit einem Tuch aus und mit Salz eingerieben. Man legt den Kopf zurück, sticht mit dem Schnabel durch beide Schlägel und legt die Beine kreuzweise übereinander. Belege ISBN 3-89104-685-5 Lars Svensson, Peter J. Grant Kilian Mulani, Den Zetterström, der neue Kosmosvogelführer aller Arten Europas, Nordafrikas und Vorderasiens. Stuttgart Kosmos 1999 ISBN 3-440-07720-9 Weblinks Einzelbelege Harrison E. All S. 136. HTTP www.opentesaurus Die Synonyme Schnäpfe